Der Magic Connoisseur Podcast betrachtet und bespricht Kunststücke, Bücher, alte und neue Veröffentlichungen aus der magischen Szene. Mit eigenem Geld bezahlt und mit eigener Meinung bewertet. Viel Spaß! Grüß Gott! Heute reden wir kurz über einen Download von The 1914. Der Download heißt Deep Breath und ist von Matt Perot. Ist 1 Stunde 43 Minuten lang und es geht um das Gilbreth-Prinzip. Das Gilbreth-Prinzip ist ein mathematisches Prinzip, erstmals veröffentlicht 1955 von Norman L. Gilbreth, der war Programmierer. Dann fällt einem sowas auf. Wenn ich ein Kartenspiel abwechselnd sortiere in Rot, Schwarz, Rot, Schwarz, Rot, Schwarz, die Karten durch und es dann Riffel mische, dann unterliegt, was dabei rauskommt, gewissen Gesetzmäßigkeiten. Max Maven war übrigens auch ein großer Fan vom Gilbreth-Prinzip. Was kriege ich mit dem Download für 18,95? Ich glaube, der ist sogar billiger geworden. Ich bekomme gute 1,5 Stunden mit einer relativ guten Erklärung des Gilbreth-Prinzips in den ersten 17 Minuten. Dann bekomme ich 4 Routinen. Die erste Routine, da könnte ich sogar mit verbundenen Augen fühlen, ob die Karte rot oder schwarz ist. So ein kleines Match mit dem Zuschauer. Dann eine Poker-Routine, dann eine Lotterie-Routine und als viertes eine Scrabble-Routine, das heißt mit Scrabble-Buchstaben, die so arrangiert sind, dass ein gewisses Wort rauskommen muss. Brauche ich natürlich die Scrabble-Buchstaben für, aber die meisten Menschen besitzen ein Scrabble-Spiel. Und Matt Perot bastelt ein sehr interessantes Gimmick, was sehr einfach und sehr hilfreich ist, damit man dieses Scrabble-Kunststück vorführen kann. Dann gibt's noch 2 Seiten PDF im Download-Bereich, nicht übersehen. Das ist nochmal so ein bisschen eine ausführliche Zusammenfassung von dem, was er am Anfang erklärt, ein bisschen einfacher noch. Und am Ende gibt es dann noch 17 Minuten Tipps, wie man am besten mischt. Verschiedene Mischtechniken. Alles in allem ein interessanter Ansatz. Sogar Chris Rawlins hat ja im letzten Projekt Word Games für ein Kunststück das Gilbreth-Prinzip benutzt. Ja, ich kenne das schon eine ganze Zeit. Wie gesagt, Max Maven war ein großer Fan. Ich verlinke euch auch noch ein Kunststück, das heißt The Mockingbird. Eine sehr schöne, sehr alte, sehr schlechte YouTube-Aufnahme, wo man Max Maven performen sieht. Und das Trickgeheimnis ist das Gilbreth-Prinzip. Bis zum nächsten Mal.